Hallo miteinander, da ist Exodus 19 und ich möchte noch ein bisschen Don't Starve spielen mit euch. Ich habe gerade noch eine neue freigespielt, seine Schwester, Pyromanin, Willow. Er ist der Wilson. Der Firestarter. Die Sachen sind so viel schöner, wenn sie brennen. Sie ist immun zu Feuerschaden und kann im Dunkeln Feuer machen. Keine Ahnung, wie sie das macht. Wahrscheinlich mit Zündhölzchen oder so. Wir gehen auf jeden Fall mal rein. Hey Pal. Ja, das ist voll easy. Wie ihr seht, ich habe mir einiges an Sachen schon erforscht und meine Punkte bleiben auch vom letzten Game. Bin da gerade irgendwie bei Level 10 bin ich, Tag 10 bin ich gestorben. Und ja, ich weiss jetzt ein bisschen, wie es läuft. Und stürze mich gerade ins Spiel. Die Sachen, die ich wichtig finde. Sehr schön. Sämli sind immer wichtig, immer sehr, sehr gut. Das Häschen können wir leider noch nicht. Für das braucht man zuerst eine Axt oder irgend sowas. Da. Da haben wir sie ja schon, das Erste. Das Zweite. Jetzt brauchen wir also nur noch eins. Jetzt haben wir ein Äxtli, oder? Ihr wisst, wie das läuft. Wie in Minecraft. Choppi chop. Ah, das ist ein lustiges Geräusch. Der andere macht es anders, logischerweise. So, jetzt schleichen wir uns an. Nein, Attack! Ziemlich schief gelaufen, hä? Da, nice. Da haben wir uns Pickel. Also, eventuell, wenn wir jetzt gerade an den Stein herlaufen, sonst muss ich nochmal Axt draus machen. Mal schauen, auf der Karte ist noch keine eingezeichnet. So. Und ich tue immer so die ersten Inseln erforschen. Weil ich das an anfangen erforschen. Eine grössere Base machen. So eine temporäre mit einer Kiste nebendran, wo ich mein Zeug einlagere. Man kann auch Setzlinge ausgraben und dann die wieder noch mit anders eingraben, so, dass man so ein bisschen wie ein Feld hat halt. Ah, da sind wir an der Küste, das ist gut. Da hat es Spinnen, das ist auch gut. Da kommen wir zu unserem Erforschungsfleisch. Ich tue meistens Monsterfleisch erforschen lassen. Oder wenn ich Gold habe. Wenn ich viel zu viel Gold habe, dann. Und das habe ich selten. Ich bin da noch leicht verpfnüsselt, man hört es vielleicht ein bisschen. Yes! Sobald ich eigentlich die ersten Steine finde, ist Flint nicht mehr so wichtig. Am Anfang schon. So, da haben wir den Übergang. Dann werde ich wahrscheinlich da mein Lager auch gerade aufschlagen. Zugang zu der ersten. Also, nein, die erste Insel ist dann meine Nahrungs- und Bauminsel. Und auf der zweiten tue ich dann eine neue Base errichten mit Farmen. Weil meistens hat es auf der zweiten Insel Tiere, die schiessen. Und man kann die Scheiße dann brauchen zum Farmen machen. Ist es so. Schau, ich zeige es euch da. Seht ihr den Scheissenhaufen, wo ich noch zwei brauche? Ja, das gibt Farm. So, da haben wir nochmal einen Flint. Also wir können uns den Pickel auf sicher machen. Da hat es noch ein paar Spinnen drin, das lassen wir noch wachsen. Wenn es ganz gross ist, dann kommt man am Schluss ein Spinnenei über, wo man selber kann bestimmen kann, wo die Nester bleiben. Darum lasse ich die wachsen, bis sie gross sind und gehe es dann ernten, sozusagen. Dann kommen aber etwa 15 Spinnen raus, wenn man dreimal nacheinander drauf haut. Und das ist nicht so toll. Das braucht auch zwei. Ja, dann warte ich noch mit der Schaufel. Beerensträuche kann man auch ausgraben. So, ich wollte eine Schaufel machen. Nehmen wir doch mal je eins mit. Dem auch. Und noch ein Beerenstrauch. Ja, jetzt können wir gerade mehr mitnehmen. Ich fange gerade an, überzutragen zu meiner richtigen Base. Wir haben nicht mehr viel Zeit und ich werde gerade dort mein erstes kleines Feuer machen. Und die ersten Sachen aufstellen, weil ich weiss, dass nachher meine grosse Base dort hinkommt. So. Müssen wir nachher auch nicht mehr so weit laufen. Jetzt wird es bald ein bisschen dunkel. He? Das ist aber noch gar kein Problem. Wir müssen dann nur uns langsam parat machen. Und ich habe also herausgefunden, was passiert, wenn es ganz dunkel wird. Es wird wirklich stockdunkel. Man sieht nichts mehr und man ist ziemlich aufgeschmissen. So, wo bin ich jetzt? Ah, viel zu weit weg. Scheibe. Komm, renn. Die Spinnen machen mir nicht immer etwas, das ist noch lustig. So, da ist doch wunderbar, oder? Machen wir uns da so eine Fläche. Ihr stört mich. Muss schön sein da. So, Vögel, hast du mir noch gerade? Ah, schade. So, unser Feuer steht für die heutige Nacht. Ich werde 2 Tage in den Part reinquetschen. Vom Morgen bis am Abend. So. Wieso hat sie es jetzt nicht gepflanzt? Ah doch, sie hat es gepflanzt, ist gut. So. Wir pflanzen uns da jetzt eine schöne Grasfläche, die wir immer wieder ernten können. Ich habe zwar keine Ahnung, wie lange das geht, bis es wächst. Ich glaube, irgendwie auch 2, 3 Tage braucht es sicher, bis das wächst. Haben wir da noch ein paar Zweige. Keine Ahnung, irgendwie so. Was war jetzt das gewesen? Pflanzen wir ein paar Bäume, weil das ist wichtig, sonst gehen sie uns aus. Die, die zu gross werden, gehen eben auch kaputt. Und dann gehen wir nur wieder so einen blöden Dings draus, einen Tannenzapfen. Und das ist recht blöd. Burn! Ja, eben jetzt. Ich frage mich, wie kannst du Frau, Mädchen, Feuer machen, hä? Ich check's nie. So, das Spiel heisst ja Don't Starve. Ich vergesse meistens zu essen, weil ich so viele andere Sachen mache. Ah, shit, jetzt hat es gerade gegessen. So. Okay, ich brauche noch ein Seil. Da brauche ich zwei. Ja, zwei brauche ich. Dann machen wir uns da eine Rüstung. Wir haben jetzt eine Rüstung an, aus Holz und Seil. Es ist nicht viel, aber es ist etwas. This fire is small and boring. Los, machen wir es grösser. So, jetzt will ich noch einen Pickel. Und der Tag beginnt. Ein neuer. Da unten sehe ich ja schon Stein. Dort gehen wir jetzt mal her. Irgendwo da. Ah. Graben, graben. Haben wir Gold? Haben wir Gold? Schade. Wir brauchen Gold. 1 Gold und 16 Steine insgesamt. Dann sind wir gerüstet für unsere grössere Base, unsere Hauptbase. Komm schon. Ja, da haben wir unser Gold. Sehr schön. Und wie ihr seht, eben Flint ist gar kein Problem mehr. Ich könnte mir theoretisch auch noch einen Rucksack machen. Da hätte ich 6 Plätze mehr. Aber ich habe dann auch die Rüstung kann ich nicht mehr anlegen. Ich kann zwar die Rüstung mitnehmen im Rucksack, aber wenn ich dann muss stressen und die Rüstung anlegen, dann liegt dann das ganze Zeug nebendran rum. Das ist ein bisschen blöd. So, wir brauchen noch einen Stein. Bisschen essen da. Da links hin. Sehr schön. Und jetzt muss ich einmal rasch Pause machen und meine Nase rausschneuzen, weil, ja, man hört so der Stimme an. Ist voll doof. Ah, schade. Neuer Pickel. So, wir haben unser Zeug. Hahaha. Du wisst was, jetzt nehmen wir noch ein paar Grassachen mit. Aber wichtiger wären die Zweige, die da. So, und ich werde einfach mal spielen, bis ich sterbe. Und dann nachher zusammenschneiden. Wo haben wir Zweig? Ah, fuck, jetzt sind wir schon wieder da, wo ich. Ah, egal. Wir sind gerade im neuen Gebiet. Ich finde es eben auch schlimm, wenn ich irgendwie zweimal irgendwo durchlaufe. Das darf gar nicht passieren. Oh, Bienenli. Schön. Aus denen kann man eine Waffe machen. Und zwar die. Nein, ich habe sie noch nicht. Doch, ich habe sie. Bee Mine. Ja, für das brauchen wir aber zuerst noch ein Netz und für das wiederum brauchen wir Spinnen. Ah, sorry. Mein Bein ist gerade eingeschlafen und ich merke gar nicht, wann ich irgendwo anschlage. Wir brauchen noch Spinnennetz für ein Käfernetz. Aha, Mist. Spinnennetz für ein Käfernetz, dass wir Bienen einfangen können. Zwar, ich bin nicht mal sicher, ob das geht. Weil, gestern habe ich es probiert. Ich habe probiert, Bienen einfangen, aber mit dem ist es irgendwie nicht gegangen. Vielleicht brauche ich spezielle Fallen. Ich weiß es nicht so genau. Und jetzt wäre ein Rucksack noch praktisch. He? Wenn wir uns auch einen machen. Ja, wir könnten nämlich immer am Morgen anlegen und wenn es dann kritisch wird, anlegen. Also komm, wir machen uns einen. So, dann können wir nämlich wieder ein bisschen mehr Zeug mitnehmen. Wir haben gar keine Blöcke mehr. Logs. Katsching. So, und jetzt haben wir die Schaufel. Und ich mache das erstens vom Anschauen her und zweitens, weil es nochmal eins daraus raus gibt, mache ich das immer so. Ah. Wir haben unseren Stein, hä? Ja. Wir haben unser Gold. Ich bin jetzt eigentlich nur noch ein paar Sachen am Sammeln und mich am Vorbereiten für die Nacht. Weil in der Nacht werden wir einiges aufstellen und basteln und erforschen. Ja, erforschen noch nicht. Erforschen noch nicht. Wir haben ja noch gar nicht wirklich. Sehr schön. So. Die noch ausgraben da. Oh, jetzt wird's dunkel. Wir sind recht weit weg. Ja, wir sind ziemlich weit weg, oder? Jetzt habe ich schon die Orientierung so halb verloren. Ei, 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 ei. Da hat's einen Baum mit auf dem Weg. Das könnte noch ich gewesen sein. Da, ja. Und jetzt errichten wir uns ein grosses. Wo haben wir's? Gehen noch zwei rein. Dann langt es hoffentlich für die Nacht. Kochen von dem mal drei. So, jetzt kommt meine Science Machine her. Das ist nämlich eben die, wo man neue Sachen erforschen und je nach Punkt, ja, halt wirklich erforschen. Vogel töten da. Habe mich gerade gefragt, wieso das der da am Schlafen ist. Das ist verdammt komisch. Okay, ich brauche noch. Ah! Ja gut, unsere Kiste wird wahrscheinlich nicht mehr fertig in diesem Part, aber mal schauen, vielleicht schaffen wir es noch. Ja, Job. Chop, chop. Choppy, chop. So. Zwei, noch eine. So. Eine Kiste. Ah, Moment. Nicht so nah ans Feuer. Wer weiß, ich weiß wirklich nicht, ob es anfängt zu brennen. Jetzt haben wir hier Kisten. Was tue ich da meistens rein? So die Federn brauche ich im Moment nicht. Stein brauche ich im Moment nicht, das braucht man meistens. Nahrung auch. Das stellen wir gerade auf. Die kannst du gerade fressen. Das brauchen wir für die Falle. Ah, komm, pflanz die wieder rein. So. Nein, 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 halt. Nicht wegrühren. Okay, neuer Tag, neuer Part. Bis grad. Ja, Sali. Da sind wir ja schon wieder, hä? Don't starve. Tag 2. So, ich stelle mir jetzt noch. Aha, für das brauchen wir eben die Netze. Ich habe mir jetzt eine Falle noch gemacht. Jetzt hat es da nie Netz? Da doch. Da gehen wir ein bisschen Häsli fangen. Oder besser gesagt, wir lassen die Häsli fangen, während wir da am Rumlaufen sind, Sachen einsammeln. Und ich bin jetzt in der Nacht gar nicht mehr dazu gekommen, um meine Sachen einzupflanzen. Das heisst, ich nutze den Tag trotzdem und gehe rumlaufen. Ah, scheiße. Gehe rumlaufen, gehe erforschen. Sachen einsammeln. Lauf noch einen Schritt weg, bitte. Danke. Eben, Sachen sammeln, bla bla bla, dieses und jenes und einfach besser und stärker werden. Und das werde ich nur, indem ich jetzt anfange, meine Nahrung wirklich sicher zu gewährleisten. Ich tümple immer noch recht am Minimum rum. Und jetzt geht's darum, dass ich einerseits mal irgendwie kann Spinnen verwutschen kann. Andererseits genug von dem anderen Zeug in meiner Base habe, dass ich es nicht mehr muss suchen. So. Was ist das? Ah, Falle. Ja, und ist da nicht gerade eine Spinne drin gewesen? Yep. Ich würde sagen, da können wir mal anklopfen. Salut zusammen! Ah, die Gesichter. So, jetzt fange ich an berserken. So. Ist zwar nicht sehr gut für die Gesundheit, aber scheißegal. Nur zwei. Ah! Und schon bin ich tot. Das ist doch unglaublich. Hä? Ich hab gedacht, ich schaff's noch. Tja. So kann's gehen. Alles ist ein Part. Das nächste Mal in einem neuen Part eine neue Runde. Don't Starve. Bei Nexus 19. Wir sehen uns. Peace.